أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون वो लोग जो अपने अमवाल खर्च करते हैं रात को भी और दिन को भी छुप कर भी और खुले आम भी die ihr Gut hingeben bei Tag und Nacht, heimlich und öffentlich. Ihr Lohn ist bei ihrem Herrn. Keine Furcht soll über sie kommen, noch sollen sie trauern. अल्लाह ताला के फजल से जमात अहमदिया Durch die Gnade Allahs steht die Ahmadiyya Muslim Jamaat im Geiste dieses göttlichen Gebots in finanziellen Opferbereitschaft जमात के in der vordersten Reihe. लाजमी चंदा जाते हैं चंदा आम चंदा वसीयत वगैरह In der Jamaat gibt es verschiedene Arten von Spenden, Chandajat, wie zum Beispiel die Pflichtbeiträge, die regulären Beiträge und Wasiat-Beiträge etc. Hinzu kommen die Initiativen Tehrik-e-Jadid und Waqf-e-Jadid. Wann immer aber der Bedarf besteht, beteiligen sich die Mitglieder der Ahmadiyya Muslim Jamaat aufrichtig an finanziellen Spenden. और इलानिया तौर पर भी कुर्बानी कर रहे होते हैं Sie tun dies verborgen vor den anderen, aber auch öffentlich, कि उन्हें कोई माली तंगी हो जाए ohne Angst vor möglichen finanziellen Schwierigkeiten. जबकि दुनिया की लज्जतें तलाश करने में डूबी हुई है In dieser Zeit, in der viele Menschen sich weltlichen Genüssen hingeben und Reichtümer ansammeln, sind es Ahmadi-Muslime, die in finanziellen Spenden teilnehmen und dabei auch Freude empfinden. कुर्बानियां करते हैं और ये इजहार करते हैं Es gibt einige Mitglieder, die im Verborgenen finanzielle Opfer erbringen und darum bitten, dass ihre Opferbereitschaft nicht öffentlich erwähnt wird. और औसत दर्जे के कमाने वाले Die Mehrheit der Mitglieder der Ahmadiyya Muslim Jamaat verfügt über ein geringes Einkommen und gehört zu den Durchschnittsverdienenden. और कभी इस बात का इजहार Doch wie bereits erwähnt, gibt es unter ihnen solche, die außergewöhnliche Opfer erbringen, ohne je darüber zu sprechen, dass es in der Jamaat so viele Spendeninitiativen gibt oder dass ihr Einkommen begrenzt ist und es schwerfällt, Mittel aufzubringen. Vielmehr spenden sie mit großer Hingabe und Leidenschaft im Herzen. कुर्बानी करके भी Mir ist bekannt, dass einige Mitglieder sehr große Opfer erbringen. काट कर Man könnte sagen, dass sie ihre eigenen Bedürfnisse einschränken, कम करके auf Nahrung verzichten und sogar die Ausgaben für ihre Kinder reduzieren, um diese Opfer zu erbringen. इजहार नहीं किया Dennoch haben sie niemals den Gedanken gehegt oder niemals geäußert, इतना बोझ डाला जा रहा है warum ihnen eine so große Last auferlegt wird. फलां मकसद के लिए तो अब जबकि हम Sie haben auch nie gesagt, dass sie das Geld selbst für bestimmte Ausgaben benötigen oder dass die Jamaat sie nun in solchen Zeiten, wo sie das bedürfen, unterstützen solle. Sie zeigen niemals auch nur den geringsten Hauch von Undankbarkeit. Selbst wenn sie in Not geraten, bringen sie ihre Bedürfnisse nur mit großem Zögern und in aller Demut zum Ausdruck. Und selbst dann lediglich in Form eines Darlehens. लोगों ने कुर्बानियां करने के लिए ये तरीका भी इख्तियार किया हुआ है कि
Einige Personen haben eine besondere Methode entwickelt, um zu spenden. Sie richten eine persönliche Spendenbox ein, in die sie jedes Jahr oder jedes Mal, wenn sie Geld verdienen oder Geld erhalten, einen Betrag einzahlen. Auf diese Weise schaffen sie es bis zum Jahresende, den gewünschten Spendenbetrag anzusammeln. Als Hazrat Muslim Maud die Initiative Tehrik-e-Jadid ins Leben rief, forderte er die Mitglieder dazu auf, ein bescheidenes Leben zu führen. Er sagte: Lebt bescheiden, spart auf diese Weise Geld und verwendet es auch dementsprechend. Daher gibt es viele, die selbst ein bescheidenes Leben führen und beträchtliche Summen spenden. Äußerlich machen sie den Anschein, dass sie nicht dazu in der Lage wären, solch große Summen zu spenden. Doch sie spenden Tausende von Dollar, Pfunde oder Euros. In dieser von materiellem geprägten Welt ist es bemerkenswert, solch große Summen zu spenden. Besonders in ärmeren Ländern wie Pakistan, Indien oder in afrikanischen Ländern, wo die Einkommen sehr gering sind und viele Menschen kaum das Nötige haben, setzen Ahmadis ihre Spenden fort, um das Wohlgefallen Allahs zu erlangen. Sie tun dies sowohl im Verborgenen als auch öffentlich. Ihre Motivation dabei ist, und dabei sind sie auch ständig in Sorge, ist, wie der verheißene Messias zusammen an einer Stelle sagte: Tag und Nacht verbringen sie in dieser Sorge, wann der Herzhafte mit uns zufrieden ist. Das sind also jene Menschen, die wahre Gläubige sind und das Wohlgefallen Allahs erlangen werden. Es gibt auch solche, die, wann immer eine Initiative ausgerufen wird oder wenn Tehrik-e-Jadid oder Waqf-e-Jadid ausgerufen werden, sogar ein Darlehen aufnehmen, um zu spenden, obwohl die dazu nicht verpflichtet wären. Sie kennen keine Furcht. Sie sind überzeugt, dass ihre Spenden auf dem Wege Allahs erfolgen und dass Allah selbst für sie sorgen wird. Allah, der Allmächtige, hat der Ahmadiyya Muslim Jamaat außergewöhnliche Opferleistende verliehen. Anders als bei anderen zahlen sie nicht nur 5 oder 10 Rupien und verkünden es dann hundertfach in der Moschee. Ich erfahre von zahlreichen solcher Fälle, in denen Personen sich dafür bereitstellen, große Opfer zu erbringen. Darunter aus Ländern aus Afrika, Europa, Asien. Besonders für ärmere Menschen bedeutet es, ein enormes Opfer je Gender zu leisten. Äußerlich betrachtet mag ihr Opfer von den Wert her gering zu sein. Doch in Allahs Augen ist es Opfer von großem Gewicht. Über solche Menschen sagte der heilige Prophet Muhammad an einer Stelle: Ein Dirham hat 1000 Dirham oder 100.000 Dirham sogar übertroffen. Und dieser Geist lebt auch in jenen, bei den armen Menschen, die in entlegenen Gebieten leben. Wenn sie spenden, erlangen sie das Wohlgefallen Allahs und Allah beseitigt jegliche Angst, die sie haben, und erfüllt all ihre Bedürfnisse. Amir Sahib aus Tansania berichtet, dass ein neu konvertierter Herr, Abdullah Sahib, ihm erzählte, er sagte: Ich sehe 2 Vorteile darin, zu spenden. Zum einen hat sich meine Nahrung dadurch vermehrt, nachdem ich gespendet habe. Und zum anderen erlebe ich, dass meine Ware im Laden sofort verkauft wird, sobald ich sie anbiete. Oft ist mein Laden schnell leer und ich muss neues Sortiment einkaufen, so verdiene ich gut. All dies, sagt er, ist das Ergebnis der Opfer, die ich auf dem Wege Allahs erbringe. काज़िस्तान से एक साहिब हैं, ज़ादा नूफ साहिब, हमेशा बड़े जोश व खरोश से In Kasachstan lebt ein Herr namens Sadanov Dorin Sahib. Er beteiligt sich immer voller Elan an den Spenden. Er ist ein ehemaliger Soldat und ist jetzt im Ruhestand und bezieht seine Pension. Doch sobald die Pension ihm ausgezahlt wird, begibt er sich sofort in die Zentrale und entrichtet als erstes seinen Gender seine Spendenbeiträge. Er sagt:
dass Allah ihn aufgrund seiner Spenden so sehr gesegnet hat, dass all seine Angelegenheiten, die nicht vorankommen, Allah selbst erledigen lässt. Das ist der Zustand seines Glaubens. Er sagt, ich hatte die Errichtung eines Gebäudes als Firmensitz gestartet. Ich hatte mein ganzes Kapital in dieses Projekt gesteckt. Das Geld ging mir aus und die Arbeiten waren noch nicht abgeschlossen. Ich besaß meine eigene Wohnung. Ich dachte mir, dass ich diese einfach verkaufe und die Einnahme für die weiteren Bauarbeiten verwerte, um sie zum Abschluss zu bringen. Jetzt war es so, dass er keinen Käufer für die Wohnung fand. Er war äußerst in einer hoffnungslosen Lage. Das letzte verfügbare Geld war auch fast aufgebraucht. Er erzählt, ich betete, dass Allah seine Segen spendet und ich irgendwie an die nötige Summe komme. Daraufhin schickte Allah einen solchen Kunden, der meine Wohnung abkaufte. Die Einnahme investierte ich dann in die Konstruktionsarbeiten. Er fügte hinzu, ich hatte die Wohnung zwar verkauft, musste nun aber ein neues Haus zum Wohnen finden. Wie sollte ich das anstellen? Doch genau derselbe Engel, den Allah gesandt hatte, sagte zu mir, ich solle mir keine Sorgen machen, da er diese Wohnung noch nicht umgehend benötigt und ich somit ein Jahr länger darin wohnen könne. Er sagt, so hat Allah sowohl für meine Unterkunft gesorgt, als auch mein Bauprojekt fertiggestellt. Und ich denke, dass all das die Segnungen der Spenden und des Opferns auf dem Wege Allahs sind. Ein Amtsinhaber aus Kasachstan schreibt, dass es in der Gemeinde dort eine Frau namens Baiwa Rosa Sahiba gibt. Sie trägt regelmäßig zu den Spendeninitiativen von Tehrik-e-Jadid und Waqf-e-Jadid bei. Eines Tages entrichtete sie die Beiträge für Tehrik-e-Jadid und Waqf-e-Jadid, bat zugleich um Gebete für ihre Tochter, dass Allah ihr eine gute Arbeitsstelle ermöglichen möge. Sie schrieb auch mir für Gebete. Die Leute dort in den russischen Staaten haben eine sehr feste Beziehung zum Khilafat. Es kommen sehr viele Briefe aus den dortigen Staaten. Sie berichtet, dass bereits einen Tag nachdem sie die Spende entrichtet hatte, ihre Tochter eine gute Arbeitsstelle bekam, obwohl sie davor 1000 erfolglose Versuche unternommen hatte. Nun aber gestaltete sich alles ganz anders. Allah hatte so viel Segen gelegt, um ihren Glauben zu stärken. Hatte er solche Mittel herbeigeführt, dass die Arbeitgeber der besagten Stelle selbst angerufen hatten und sagten, dass sie bereit seien, die Stelle an sie zu vergeben. Sie wollte gerne vorbeischauen, es handelt sich um eine sehr gute Stelle. Sie sagt, für mich war das ein Wunder und ich war erstaunt, wie schnell Allah mir durch seine Huld beschert hat. Georgien ist ein Land in Europa. Er sagt, dort gibt es einen Medizinstudenten. Er berichtet, dass einer Sitzung der Jamaat stattfand. Der Gemeindevorsitzende erwähnte einen Studenten, der sich mit großem Engagement am Tehrik-e-Jadid beteiligt hat. Ich dachte mir, dass ich ein gebürtiger Ahmadi bin und dieser genannte Student, von dem erwähnt wird, erst vor 4 Jahren das Bärte abgeleistet hat. Dennoch ist er in finanziellen Opfern an mir vorbeigezogen. Ich sollte auch mein Versprechen erhöhen. Ich habe mich geschämt. Er sagt, dass ich dann mir vornahm, mein Versprechen zu erhöhen. Außerdem sagt er, dass im Amla, der Gemeinderat, als der Sadasab, der Vorsitzende auf finanzielle Opfer, aufmerksam machte, dass wie einst Abu Bakr anhu sein Opfer darbrachte. Er brachte alles, was er besaß. Er sagt, dieses Vorbild weckte in meinem Herzen noch mehr Motivation. Mir wurde klar, dass ich mein Versprechen in jedem Fall erhöhen sollte, egal ob ich nun über die Mittel verfüge oder nicht. Er sagt, dass er sein Versprechen so sehr erhöhte, dass er sogar Sorgen hatte, wie er es nun erfüllen würde. Deshalb, so sagt er, begann er Teilzeit als Taxifahrer zu arbeiten. Neben meinem Studium werde ich nun noch Taxifahrer und mein Versprechen erfüllen. Er führt fort, irgendwann fand ich Vergnügen an dieser Arbeit, weil ich für Allahs Wohlgefallen und mich um seinetwillen opfernd diese Arbeit tat. Ich tat es nicht, um meinen Bauch zu füllen. Er sagt, es gab auch ungünstige Zeiten, in denen ich kein Geld zum Tanken hatte. Ich lieh mir in solchen Situationen Geld von meinem Vater und konnte dadurch weiterarbeiten. Später konnte ich sowohl die Schulden zurückzahlen als auch meine Spende entrichten. So schaffte ich es mit der Zeit, meinem Versprechen nachzukommen. Er sagt, später konnte ich mein Versprechen erfüllen. Der Vorsitzende der Jamaat Rodgau in Deutschland sagt, dass sie für ihre Gemeinde festgesetzte Spendenziel bereits erfüllt hatten. Abgesehen davon bauen sie dort heutzutage Moscheen. Deshalb schlug der Khudam Guide vor,
dass sie dafür weitere Summen zusammentragen sollten und dass das Potenzial dort gegeben ist, dass die Leute die Fähigkeit haben, weitere Beiträge zu spenden. In gleicher Weise sollten sie auch in ihren Tariqa-Jihad voranschreiten, da auch bezüglich dieser Initiative ihr Niveau verbessert werden könnte. Er sagte, dass sie seit 2019 angefangen haben, der finanziellen Opferbereitschaft mehr Aufmerksamkeit zu widmen. Damals betrug ihr Gesamtspendenbeitrag nur wenige tausend Euro und ist inzwischen so sehr gestiegen, dass sie sich im Bereich von Hunderttausenden bewegen. Außerdem haben die Gemeindemitglieder die finanziellen Opfer mit Freude geleistet. Manche Mitglieder konnten motiviert werden, weil ein paar Waqf Sinnige erklärten, dass sie der Gemeinde ein ganzes Monatsgehalt spenden werden. Ein Herr sagte dazu, dass er darüber nachdachte und sehr beschämt war, warum er selbst, der so hohe Summe verdient, kein großes Opfer darbringen kann, wenn ein Waqf Sinnige doch sein gesamtes Gehalt eines Monats spendet. Er sagte, so spendete ich die komplette Summe, die ich erworben hatte. Sie war sehr hoch. Im Jahr darauf habe ich mein Versprechen nochmal erhöht und genauer gesagt verdoppelt. Sogar mehr als das. Er sagt, dann kam Allahs Huld und ich erhielt sehr gute Aufträge, weshalb ich dazu fähig war, tausende Euro zu spenden. Es waren 40.000 bis 50.000 Euro. Da dieser Herr in guten Taten Genuss fand und ein Interesse daran gefunden hatte, für Allah zu spenden, war ein weiterer Effekt, dass er auch seine persönlichen Ausgaben verringerte. Er begann sich mit einfacher Kleidung zufrieden zu geben und führte ein schlichtes und einfaches Leben und beteiligte sich mit großem Engagement an offiziellen finanziellen Spenden. Der Finanzsekretär Sekretär sagt, dass sie sehr erstaunt darüber waren, dass er so viel spendete, obwohl er äußerlich nicht in der Lage so schien. Das hat mir auch bei mir eine alte Erinnerung erweckt. In Karachi hat mir ein Freund und Bekannten, der Herr Sheikh Majid Saab, er brachte große finanzielle Opfer ab, legte einen Beitrag für seinen Lebensunterhalt zur Seite und mit dem ganzen Rest beteiligte er sich mit großem Engagement an finanziellen Initiativen. Der Ära des 4. Khalifen Rahimullah hat er mit großem Engagement Summen für die Publikation des Heiligen Koran und anderen Initiativen geopfert. Er pflegte zu sagen, dass sein ganzes Geschäft und Unternehmen letztendlich nur für die Jamaat betreibt. So sieht man, dass Allah auch solche Leute in der Jamaat hervorgebracht hat und es nach wie vor tut, die nur aus diesem Grund verdienen, dass sie damit die Bedürfnisse der Jamaat decken und nicht damit sie Geld anhäufen. Herr Wakilul Mal aus Qadian schreibt, dass ein Herr in Kerala davon erzählt, dass er in sehr schlechten Verhältnissen sich befand. Konnte nirgendwo Arbeit finden, dachte sich letztendlich, wenn sich schon nichts anderes ergibt, beginne ich Kleidung zu verkaufen. Stellte er einfach einen Tisch am Rand eines Gehwegs auf und begann mit seiner Arbeit. Gleichzeitig begann er auch regelmäßig Spendenbeiträge zu leisten. Er zahlte die Beiträge nun genau und mit großer Sorgfalt. Alle Einnahmen, die er machte, wurden dann durch die Gnade Gottes enorm gesegnet. Er sagt, dass er nun auch große Summen spendet und im 2 bis 3 Jahren hat sich sein Geschäft sehr vergrößert. Während andere Geschäfte aufgrund der Situation Verluste zu zeichnen, hat Allah sein Geschäft stets gesegnet. Dies sind die Segnungen des Spendens. Manche Leute behaupten, dass jene Person auch arbeitet und Allah sein Geschäft gesegnet hat. Und wir arbeiten genauso. Und Allah segnet uns auch. Doch wenn man mit einer reinen Absicht spendet, dann lässt Allah stetige Segnungen herabsteigen. Dies ist der Vorteil des Ahmadi-Seins, dass Allah die Spenden akzeptiert und die Gebete erhört und sich seine Segnungen zeigen. Er sagt also auch, dass Allah sein Geschäft deshalb so gesegnet hat, weil er regelmäßig spendete. Die finanzielle Situation der anderen verschlechterte sich aufgrund der Situation, doch er sagt, ich selbst profitierte stetig. Einst hatte er nur einen einzigen Tischstand am Gehweg, doch nun ist er Besitzer von großen Geschäften und besitzt auch einen Showroom und spendet ihn nun in Hunderttausenden. Dieses Jahr spendet er auch in Tehreek-e-Jadid 1 Million Rupien.
Aus Bangladesch schreibt eine Dame, die sagt, ich bin Waqf Spende, höre die Freitagsansprachen. Allah hat mir einen starken Glauben geschenkt. Ich spende aus dem Taschengeld, welches ich bekommen habe. Allah segnete so stark, dass es mein Vorstellungsvermögen übersteigt. Ein Herr aus Syrien namens Ali Saib schreibt, er sagt, ich bin ein Neukonvertit und mein erstes Versprechen für das Tariq Jihad war entsprechend meiner Situation sehr groß. Dann sagte ich mir selbst, dass ich diese Summe noch vor dem Ramadan spenden möchte. Ich hatte keinen Vertrag in der Arbeit, sondern ging einfach Arbeit nach. Ich verpackte Kartons. Ich war besorgt, wie ich es denn schaffe, dieses Versprechen zu erfüllen. In diesem Sinne ging er eines Tages zum Manager. Er grüßte ihn, während der Manager mit jemandem telefonierte. Er gab mir dabei ein Handzeichen, dass wir gleich später sprechen. Er sagt, ich setzte mich in der Kantine hin. Währenddessen kam der Finanzleiter der Firma zu mir und nahm mich mit. Er sagte, dass der Manager ihm gesagt habe, dass er ihm diese Summe geben soll, da die Monatsabrechnung noch nicht fertig ist. Doch der Manager hat selbst meine Arbeitsleistung berechnet mir die Summe gegeben. Und die Summe reichte aus, um mein Tariq-e-Jadid-Versprechen zu erfüllen. Er sagte zu mir auch, dass ich das niemandem sagen soll und nur ich diese Summe bekommen habe. Auch so hilft Allah durch seine Segnungen. Eine Studentin aus Calgary berichtet über die Festigung ihres Glaubens so, dass jeder sagte mir, dass es sehr schwer ist, während des Studiums einen Job zu finden. Ich betete sehr viel dafür und trug mich in die Liste der Safi-Awwal-Zahler von Tariq-e-Jadid ein, also jene, die über $1000 spenden. Sagt, dass durch das Entrichten des Genders hat Allah mich so sehr gesegnet, dass ich in 3 Tagen einen Job fand und ich kein einziges Semester verpasste und auch das Geld bekam. Die Leute um mich herum waren sehr erstaunt. Es gibt auch einige arme Länder in Afrika. Der Muballigh-Chart von Guinea-Conakry schreibt, dass der Sadr Jamaat einer Stadt namens Abdullah Kamara Saib schreibt, nachdem ich in die Ahmadiyyat eingetreten bin, habe ich regelmäßig gespendet. In diesem Jahr fehlten mir 40.000 Franken in unserem Versprechen, um das zu erfüllen. Als der lokale Imam nach dem Geldeinsammeln zurückkehren wollte, sagte er mir, dass noch so viel fehlt. Er sagte, ich war sehr beschämt. Als ich nach Hause ankam, gab ich das Geld, welches ich für den Unterhalt zur Seite gelegt hatte, das Tariq-e-Jadid. Er sagte, dass dann noch am nächsten Tag Allah mir das Geld so zurückgab, dass ein Mann mich anrief und sagte, dass ich ihm früher eine Dienstleistung erbracht hatte und ich ohne sie zu bezahlen gegangen war. Ich entschuldigte mich dafür und nun sag mir, wie viel ich dir geben soll. Der Herr sagt, ich sagte ihm, dass dies schon sehr lange zurückliegt. Nun möchte ich ein Motorrad kaufen und ich baue ein Haus, welches ich fertigstellen möchte. Dafür brauche ich Geld. Er gab mir sofort das Geld, obwohl ich wusste, dass es viel mehr als die getätigte Dienstleistung war. Allah hat mich so mehrfach gesegnet und ich denke, dies sind die Segnungen des Spendens. Der Muballigh in Charge von Central African Republic schreibt, Herr Issa Saib hatte ihm mitgeteilt, er sagt, ich hatte im Leben sehr viele Probleme, die heutige Situation war schlecht und ich überlegte, der Jamaat um ein Darlehen zu fragen. Eines Tages hörte ich in einer Rede über das Tariq-e-Jadid und über die Segnung des Spendens auf dem Wege Allahs, dass wenn jemand ein Korn auf dem Wege Allahs gibt, dass Allah es 10-fach zurückgibt. Ich dachte mir, dass auch ich das jetzt ausprobieren werde. An jedem Tag fing ich an, regelmäßig zu spenden. Und Allah handelte so, dass ein türkischer Diamantenhändler mich in seine Firma aufnahm und meine Situation sich von Tag zu Tag verbesserte. Durch die Gnade Allahs habe ich nun ein Haus gebaut, ein neues Motorrad gekauft. Früher hatte ich kein Geld, noch nicht mal Geld, um ein Motorrad zu reparieren. Es ist nicht nur so, dass dies nur in armen Ländern passiert, sondern jene, die einen festen Glauben haben, sehen überall diese Zeichen. Jene, die mit reiner Absicht auf dem Weg Allahs spenden, erfahren diese Wunder.
Allah sorgt mit diesen Zeichen dafür, dass egal ob sie in armen Ländern oder reichen Ländern leben, ihren Glauben zu festigen. उनको ईमान को मजबूत फरमाता है। एक सेक्रेटरी तहरीक जदीद Ein Sekretär der Tehrik Jadid की डैलस जमात aus den USA schreibt, वालदैन से लंच के लिए पैसे मिलते ein Khadim aus Dallas हैं। मैंने सोचा bekam täglich für das Mittagessen in der Schule Geld von seinen Eltern. से खाना खा सकता हूँ, ये Der Khadim dachte sich, dass Allah hat mich so sehr gesegnet, ich kann jeden Tag von draußen essen. Diese Summe sollte nun auch für etwas anderes verwendet werden. Nach kurzem Nachdenken entschloss ich mich, in das Tehrik-e-Jadid das zu spenden. So spendete er diese Summe in das Tehrik-e-Jadid. Und selbst aß er nur gewöhnliche Cornflakes oder ähnliches. मिजाज बहुत अच्छा है। Er sagte, dass Allah mich so sehr segnete, dass die Ergebnisse meiner Prüfungen sehr gut waren und ich allgemein zufriedener geworden bin im Leben. Und seitdem ich weniger esse, fühle ich mich auch viel gesünder. Er sagt, dass Allah jenen Glauben stärkt, den er stärken möchte, und ich denke, dass dies die beste Entscheidung meines Lebens war, dass ich auf dem Wege Allahs gespenden habe. कि मैंने अल्लाह ताला की खातिर कुर्बानी की तरफ तवज्जो पैदा की। Dann folgt ein Ereignis aus Belgien. किसी ने अपनी कुर्बानी के बारे में लिखा, Jemand hat über seine Opfergabe geschrieben. मैं मुलाजमत की तलाश Es handelt sich hier um eine Dame. Sie schrieb, में दी। ich war auf der Suche nach einer Anstellung und hatte mich an verschiedenen Stellen beworben. Doch überall wurde meine Bewerbung abgelehnt. Es hieß immer, dass ich zu wenig Erfahrung habe. जहन में आया Doch das Finanzjahr des Tehrik-e-Jadid war kurz vor dem Ende und ich dachte mir, auch wenn mein Versprechen bereits erfüllt ist, könnte ich aus Liebe zu Allah noch ein weiteres Opfer erbringen und womöglich zeigt mir Allah seine Gunst und wird mich aus meinen Schwierigkeiten befreien. Sie sagt, daraufhin habe ich meine Spende erhöht und einen zusätzlichen Betrag gegeben. Nur wenige Tage sind vergangen, dass ich von 2 Stellen Angebote erhielt. Und eine davon war genau die, die ich mir sehr sehnlich gewünscht hatte, nur wenige Minuten von meinem Zuhause entfernt. Sie sagt, für mich war das ein klares Zeichen der göttlichen Allmacht. Es gibt zahlreiche solcher Begebenheiten, die Allah den Menschen zeigt, um ihren Glauben zu stärken. Wenn andere davon hören, erwacht in ihnen ebenfalls der Geist der Opferbereitschaft. बाद लोग जमात में ऐसे भी हैं जैसे कि अल्लाह ताला का हुक्म है In der Jamaat gibt es auch Menschen, wie Allah es befohlen hat, die Opfer im Verborgenen darbringen. और ये कहते हैं इसका किसी को पता Es sind Menschen, die im Verborgenen Opfer leisten und sagen, dass niemand darüber erfahren soll. सेक्रेटरी माल ने लिखा, वहाँ के मुरब्बी साहब ने लिखा। Ein Beispiel ist der Fall, den der Sekretär Mal berichtet hat, der im Rabbi Silzer berichtet. Er sagt, ich öffnete den Briefkasten vom Missionshaus der Jamaat, darin lag ein Umschlag. Er enthielt 1000 Euro und darauf stand, dass es eine Spende für Tehrik-e-Jadid sei, aber es waren weder Name noch eine Adresse angegeben. Der Sekretär Mal berichtete auch, dass eine Person eine Summe von Tausenden gespendet hatte, darum bat, unbekannt zu bleiben. Er erreichte, dass er Bescheid wisse, dass er gespendet hat, und das soll ausreichen und nirgendwo soll es öffentlich erwähnt werden, dass ich dies Opfer erbracht habe. Es gibt auch solche Menschen in der Jamaat, die großzügige Opfer erbringen und stetig darin wachsen. Manche Menschen in Deutschland haben sogar 50.000 Euro gespendet, ohne es je öffentlich zu machen. ज़ाहिर ना हो। अफ्रीका में भी हैं ऐसे लोग, यूरोप में भी हैं, अमेरिका में भी हैं। In Afrika gibt es ebenfalls solche Menschen, ebenso in Europa und in den USA. Das ist die Gnade Allahs, denn in dieser materiellen Welt, wo die Menschen nur darauf bedacht sind, ihre eigenen Wünsche und Bedürfnisse zu erfüllen, hat Allah der Jamaat solche Menschen verliehen, die den Wunsch hegen, sich gegenseitig in ihrer Opferbereitschaft zu übertreffen. देने की ख्वाहिश रखते हैं। जैसा कि मुस्लिम माऊद ने जब तहरीक जदीद शुरू फरमाई थी तो फरमाया था कि सादा जिंदगी Als Hazrat Muslim das Tehrik-e-Jadid ins Leben rief, ermutigte er die Mitglieder dazu, ein bescheidenes Leben zu verbringen. Wie ich bereits erwähnt habe, gibt es viele solcher Beispiele, die selbst in unserer heutigen Zeit, wo die Welt nach äußerem Glanz bestrebt ist und den Wunsch hegt, dass ihre Taten öffentlich zur Schau gestellt werden, dass es dennoch Menschen gibt, die ein einfaches und bescheidenes Leben führen und im Stillen Opfer erbringen. खामोशी से कुर्बानियाँ दे रहे हैं। Einige dieser Beispiele habe ich bereits genannt. पेश की हैं। Doch solche unzähligen Beispiele begegnen uns immer wieder. आते हैं हमारे सामने।
Am heutigen Tag, wie wir wissen, wird das neue Jahr des Tehrik-e-Jadid angekündigt. Ich werde das heute ankündigen. Grundsätzlich geschieht dies in der ersten Woche, aber da der erste Freitag am 1. war, kündige ich dies heute am 2. Freitag an. Aus diesem Grund habe ich auch die Personen erwähnt, die Opfer erbracht haben. Beispiel geben es eine große Gunst Allahs, dass heute weltweit nur die Ahmadiyya Muslim Jamaat diejenigen umfasst, die die Bedeutung von Yunfikun amwalahum bil-Layli wan-Nahari, also die ihr Gut hingeben, bei Nacht und Tag leben. Sie leisten praktisch Tag- und Nachtopfer. Wie ich sagte, opfern sie rund um die Uhr 24 Stunden. Die Ahmadiyya Muslim Jamaat ist in allen Regionen der Welt vertreten. In 220 Ländern gibt es die Ahmadiyya Muslim Jamaat und überall sehen wir Beispiele für opferbereite Menschen. In diesem Moment, während ich die Freitagsansprache halte, ist es irgendwo Tag, irgendwo Nacht. Doch jeder hört diese Ansprache. Die Ahmadiyya Muslim Jamaat zeigt ein Bild der Einheit der Umma. Das ist es, der Gemeinschaft, der Gefolgschaft. Das ist es, was die Ahmadiyya Muslim Jamaat von anderen abhebt. Die Opferbereitschaft und das Streben nach Allahs Wohlgefallen, das der Grund für den Erfolg der Jamaat ist. Solange dieser in der Jamaat bleibt, wird inshallah Allah auch die Jamaat weiterhin segnen. Die meisten Beispiele, die ich gegeben habe, die sind von Neukonvertiten oder jungen Menschen. Allah erweckt diesen Geist auch heute noch in den Menschen. Wir sollten uns stets daran erinnern, dass das Zeitalter des verheißenen Messias ist. Es ist das Zeitalter der Verbreitung der Rechtsleitung und ihrer Vollendung. Es ist das Zeitalter, in dem die Lehren des Islam weltweit verbreitet werden sollen. Aus diesem Grund hat der heilige Prophet die Ankunft des mohammedanischen Messias prophezeit. Unsere Aufgabe ist es, die Lehren des heiligen Propheten, die er uns gebracht hat und die Allah durch seine Hand vervollständigt hat und für die vollständige Verbreitung in dieser Zeit die Gemeinde des verheißenen Messias gegründet hat. Wenn wir weiterhin nach Allahs Wohlgefallen streben, wird Allah unsere Bedürfnisse erfüllen. Wir werden ein Leben ohne Furcht und Kummer führen. Allah wird von uns jegliche Art von Furcht und Kummer wegnehmen, uns davon befreien, unsere Schwierigkeiten mit Allah lösen und er wird unsere Bedürfnisse erfüllen. Das sollte das Streben eines jeden Ahmadis sein, das Wohlgefallen Allahs zu erlangen. Diejenigen Ahmadi-Muslime, die dies verstehen, sie hat Allah mit unermesslichen Segnungen überschüttet. Die Segnungen, die durch die Arbeit der Verbreitung des Islam, also Tabligh, entstehen, kommen all jenen zugute, die Opfer erbringen. Überall, wo Beitritt erfolgen oder in Gemeindeliteratur investiert wird oder in die Tabligh-Arbeit der Jamaat investiert wird oder in Jami-Institutionen, all diese Ausgaben kommen den Spendern zugute und beteiligen sie im Lohn und Allah gewährt ihnen Segnungen. Nun werde ich wie jedes Jahr einige Statistiken des Tehrik-e-Jadid präsentieren, um die Situation deutlich zu machen. Am Ende werde ich auch einen Auszug des verheißenen Messias a.s. vortragen. Durch die Gnade Allahs ist das 90. Jahr des Tehrik-e-Jadid nun abgeschlossen und wir treten nun in das 91. Jahr ein. Die einzelnen Phasen des Tehrik-e-Jadid haben allerdings verschiedene Zeitpunkte. Das ist wichtig zu erwähnen. Das 91. Jahr gehört zu der ersten Phase, Daftar Awal, das 81. zum zweiten, das 60. zum dritten, das 40. zur vierten Phase und das 21. zur fünften Phase. Alle 19 Jahre wird eine neue Phase eröffnet und vor 2 Jahren wurde die 6. Phase eröffnet. Alle neuen Mitglieder, die sich dem Tehrik-e-Jadid nun anschließen und spenden, gehören zu der 6. Phase. Das war auch letztes Jahr der Fall. Durch die Gnade Allahs hatte die Jamaat das Privileg, in diesem Jahr 17,98 Millionen Pfund für das Tehrik-e-Jadid zu sammeln. Das sind 779.000 Pfund mehr als im Vorjahr.
Die Jamaat in Deutschland hat in diesem Jahr den ersten Platz belegt. Amisab Deutschland hatte die Sorge, beziehungsweise hat sie immer noch, dass durch die Zahlung in Tariq-e-Jadid andere Jandajat beeinträchtigt werden könnte, sollte sein Vertrauen in Allah legen. Allah wird die anderen Spenden durch die Opfer für das Tariq-e-Jadid segnen, inshallah. Möge Allah die Aufrichtigkeit und Treue der Jamaat in Deutschland weiter stärken. Trotz der Währungsschwankungen sind die Gemeinden insgesamt im Hinblick auf die Opferbereitschaft weiter vorangestiegen. Kanada und die USA wetteifern ebenfalls weiterhin gemäß Fastabiqul Khairat. Vergangenes Jahr hatte Kanada durch außerordentliche Einnahmen die 3. Position erlangt. Dieses Mal hat die USA die 3. Position erlangt. Die 2. Position hat Großbritannien inne. Obwohl nur ein minimaler Unterschied zwischen beiden, also Kanada und USA, liegt. Mit etwas Anstrengung könnte Kanada erneut aufsteigen. Wie dem auch sei, der gesamte Überblick ist wie folgt. Deutschland auf Platz 1, Großbritannien auf Platz 2, USA Platz 3, Kanada 4, eine Gemeinde im Nahen Osten auf Platz 5, Indien 6. Platz, Australien 7. Platz, Indonesien 8. Platz, eine Gemeinde im Nahen Osten im 9. Platz und Ghana auf dem 10. Platz. Unter Berücksichtigung der Wechselkurse ist bei der Pro-Kopf-Beteiligung ein deutlicher Anstieg durch die Gnade Allahs zu verzeichnen. Im Hinblick auf die Pro-Kopf-Beteiligung belegt USA die 1. Position, 2. Da ist Schweiz, 3. ist Großbritannien, Kanada 4., 5. Australien. Es gibt einige Gemeinden, welche in Bezug auf ihr Engagement erwähnenswert sind, wie Bangladesch, Nigeria, Holland, Österreich, Frankreich, Schweiz, Irland und eine Gemeinde aus dem Nahen Osten. Bangladesch hat trotz der aktuellen Umstände dort sowohl auf nationaler Ebene als auch auf Jamaati und politischer Ebene ist man äußerst widrigen Umständen ausgesetzt. Vielmehr werden einige Ahmadis nun wieder grundlos verhaftet, weil sie angeblich der vorherigen Regierung unterstützt hatten, obwohl dies nicht der Wahrheit entspricht. Gegner haben auch die Häuser von Ahmadis niedergebrannt. Von manchen wurden die Häuser dieses Jahr sogar zweimal angezündet. Sie wurden auch geschlagen, doch im Glauben sind sie weitergewachsen. Möge Allah auch ihre Umstände verbessern und ihren Glauben, ihre Aufrichtigkeit weiter stärken. Beten Sie auch weiterhin für Bangladesch. Im Hinblick auf die Einnahmen belegt unter den afrikanischen Ländern Ghana den 1. Platz, Mauritius 2, Burkina Faso Platz 3, Nigeria 4, dann Tansania, Benin, Gambia, Liberia, Sierra Leone, Uganda. Das sind die 10 Gemeinden. Die Gesamtzahl aller Beteiligten beträgt 1,681 Millionen. Viele Berichte sind noch nicht eingegangen. Aus einigen Regionen aus Burkina Faso ist kein Bericht eingegangen. Die dortigen Umstände sind kritisch. Es könnte kein Kontakt hergestellt werden. Trotzdem ist die Anzahl aller Personen, die Opferbereitschaft gezeigt haben, im Vergleich zum letzten Jahr um 50.000 gestiegen. Und die Gemeinden, die in dieser Hinsicht erwähnenswert sind Nigeria, Kongo-Brazzaville, Niger, Gambia, Kongo-Kinshasa, Kamerun, Guinea-Conakry, Guinea-Bissau, Uganda und Sierra Leone. Die 10 erstplatzierten Gemeinden in Deutschland sind an erster Stelle Rottgau, Rödermark, Osnabrück, Pinneberg, Nidda, Köln, Mahdiabad, Flörsheim, Neuss, Weingarten. Unter den 10 Amarat gehören Hamburg an erster Stelle, dann kommt Frankfurt, Dietzenbach, Groß-Gerau, Wiesbaden, Mörfelden-Walldorf,
Riedstadt, Rüsselsheim, Darmstadt und Mannheim. Die ersten 5 Regionen Großbritanniens sind Islamabad an erster Stelle, Betul Futuh, Masjid Fazl, Midlands und an 5. Stelle Betul Ehsan. Die 10 großen Jamaate, darunter gehören Worcester Park an erster Stelle, Farnham, Islamabad, South Cheam, Walsall, Gillingham, Bradford North, Ewell, Aldershot South. Im Hinblick auf die Gesamteinnahmen belegt unter den Gemeinden der USA Maryland den ersten Platz dann Los Virginia, Los Angeles, Seattle, Chicago, Detroit, South Virginia, Dallas, Silicon Valley, Oshkosh, North Jersey, North Jersey, Houston, Central Jersey. Im Hinblick auf die Gesamteinnahmen sind die ersten 10 Local Amarats in Kanada verfolgt. Als erstes begonnen Calgary, Peace Village, Brampton West, Vancouver, Toronto West, Brampton East, Toronto. Erwähnenswerte Jamaate. Also zuvor wurden die Amarat erwähnt, jetzt folgen die Jamaate. Hamilton an erster Stelle, Hamilton West an zweiter Stelle, Hadika Ahmed, Bradford East, Ottawa West, Ottawa East, Montreal West, Regina, Montreal, Montreal East, Markham, Leibminister, Sudbury. In Hinblick auf die Gesamteinnahmen in Pakistan an erster Stelle ist Lahore, zweiter Stelle Rabwan, dritter Stelle Karachi. Trotz äußerst widriger Umstände können wir hier einen Fortschritt erkennen. Die Gemeinden zeigen Opferbereitschaft. Obwohl der Widerstand auf seinem Höhepunkt ist, zeigen die Gemeinden eine große Opferbereitschaft. Geschäfte und Arbeitsplätze der Menschen leiden darunter, aber ihr Glaube ist gefestigt, dass sie in der Opferbereitschaft voranschreiten. Viele Leute, die gut verdient hatten, sind von dort migriert. Trotzdem haben sie große Opfer geleistet. Möge Allah auch dort die Gemeinde vor dem Übel der Gegner schützen und sie unter seinem Schutz stellen. Unter den Distrikten in Pakistan, die Opferbereitschaft zeigen, sind Faisalabad, Gujarat, Gujranwala, Sargodha, Umerkot, Hyderabad, Sialkot, Hafzabad, Kotli, Azad, Kashmir, Khushab. Und im Hinblick auf die Einnahmen sind die Städte Gemeinden Pakistans Daruzikr, Lahore, Allama Iqbal Town, Lahore, Betul Fazl, Faisalabad, Azizabad, Karachi, Mirpura, Lahore, Gujranwala, Quetta, Lodra, Rahim Yar Khan, Karimnagar, Faisalabad. Unter den kleinen Gemeinden sind Kokargarbi, Kotshifabad, Chunda, Sagar, Garia, Mandira, Pindi Bakako, Khairpur und Chakwar. Die ersten Bezirke Indien sind an erster Stelle Kerala, an erster Stelle Tamil Nadu, Telangana, Odisha, Karnataka, Jammu Kashmir, Punjab, Bengal, Maharashtra, Delhi. Die ersten 10 Gemeinden Indiens sind Hyderabad, Qadian an zweiter Stelle, Kalikar, Coimbatore, Manjri, Melapalim, Bangalore, Kolkata, Kerang. Die 10 Gemeinden Australiens sind Melbourne, Longbourn, Marsden, Melbourne, Merrick, Perth, Adelaide, West, Melbourne, Melbourne East,
in Campbelltown, Canberra. Möge Allah ihre Opfer akzeptieren. Der verheißene Messias zusammen sagte, die Einführung der Gender hat nicht durch dieses System begonnen. Das heißt, nicht ich habe die Gender eingeführt, sondern auch im Zeitalter der Propheten wurden Spenden eingesammelt, um die finanziellen Bedürfnisse zu bedecken. Es gab eine Zeit, in der nur ein Hinweis in Bezug auf Gender gegeben wurde und die Menschen zu Hause ihr ganzes Vermögen aufgeopfert haben. Der heilige Prophet sagte, man sollte so viel geben, wie es die eigene Kapazität zulässt. Es war sein Ziel, zu sehen, wer am meisten opfert. Hazrat Abu Bakr brachte alles, was sich in seinem Haus befand, und legte es vor. Hazrat Umar brachte nur die Hälfte von dem, was er zu Hause hatte. Und der heilige Prophet sagte, genau das ist der Unterschied in eurem Rang. Der verheißene Messias sagt, den Gefährten wurde schon zuvor gelehrt, Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Nie könnt ihr zur vollkommenen Rechtschaffenheit gelangen, solange ihr nicht spendet von dem, was ihr liebt. Hier wird auf die Gender und die finanzielle Opferung hingewiesen. Dies ist ein Versprechen mit Allah, dem Allmächtigen, welches eingehalten werden sollte. Wenn man dagegen handelt, so ist es ein Betrug. Dann sagte der verheißene Messias zusammen an einer Stelle, durch einen einzigen Menschen kann nichts erreicht werden, die kollektive Spende ist gesegnet. Auch die großen Mächte sind abhängig von finanziellen Spenden. Der einzige Unterschied besteht darin, dass die weltlichen Mächte durch Steuern die Spende einziehen, aber wir verlassen uns auf den Willen und die Absicht. Durch Spenden stärkt sich der Glaube und dies ist eine Tat der Liebe und Hingabe. Durch Spenden stärkt sich der Glaube. Dann sagt der verheißene Messias an einer Stelle der Gemeinde die frohe Botschaft. Es ist die frohe Kunde, dass das Feld, um Allahs Wohlgefallen zu erlangen, frei steht. Jedes Volk ist am Lieben der Welt und die Menschen beachten nicht, was ihnen Allahs Wohlgefallen bringt. Die Menschen, die mit ihrer vollen Kraft durch diese Tür eintreten möchten, sie haben die Möglichkeit, ihre Bemühungen zu beweisen und eine besondere Belohnung von Allah zu erhalten. Glaubt nicht, dass Allah euch verschwenden wird. Du bist ein Samen, der durch die Hand Gottes gepflanzt in die Erde eingepflanzt wurde. Gott, der Allmächtige, sagt, dass dieser Samen wachsen und blühen wird und auf jeder Seite seine Äste wachsen werden. Und er wird zu einem großen Baum heranwachsen. Gesegnet ist jener, der an Gottes Wort glaubt und sich nicht vor den dazwischenkommenden Schwierigkeiten fürchtet. Durch die Gnade Allahs haben die Menschen dies verstanden und bieten stets Opfer an und erhalten so seine Segnungen. Möge Allah auch uns dazu befähigen, dass wir gemäß dem Wunsch des verheißenen Messias in Opfern weiter voranschreiten, sowohl in finanziellen Opfern als auch in unserer spirituellen Entwicklung. Mögen wir unsere Beziehung zu Allah stärken und nicht nur bei finanziellen Opfern, sondern in jeder Hinsicht das Vorbild eines wahrhaftigen Muslimen vorlegen. Wenn dies geschieht, dann wird inshallah die Gemeinde, die Jamaat, werden wir auch die Fortschritte der Jamaat sehen und noch viel größere Erfolge als zuvor erlangen, inshallah. Durch die Gnade Allahs werden die Segnung Gottes sehen. Möge Allah schnell diesen Tag herbeiführen. Möge Allah jene, die Opferbereitschaft erlegt haben, alle Menschen segnen, ihnen die Möglichkeit geben, ihr Leben auf beste Weise zu führen. Mögen sie Augentrost bei ihren Kindern und Nachkommen erfahren und selbst die Nähe Allahs voranschreiten. Möge Allah dies hervorbringen. Nach dem Maß werde ich auch 2 Totengebete verrichten. Bei einem ist es der Leichnam vorhanden von Herr Amine Chakmak Sahiba. Sie war die Ehefrau des verstorbenen Mubarak Sahib. Sie war türkischstämmig. Sie verstarb vor wenigen Tagen im Alter von 75 Jahren in der Leihwanne. Durch die Gnade Allahs war sie Musia. Die kam aus Istanbul in der Türkei. Durch Herr Jalal Shamsaib, der dort studierte, nahm sie die Ahmadiyyat an. Sie hatte vollkommenen Glauben an die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias, weshalb sie in die Ahmadiyyat eintrat. Sie war eine sehr fromme Frau gewesen. Sie kam aus Istanbul. Sie schreibt,
Ich war die erste Ahmadi-Frau in Istanbul, in den dortigen Umgebungen. Sie trat im Briefwechsel mit der Hazrat Khalifat al-Masih IV. Rahimahullah und schritt in ihrem Glauben sowie ihrer Loyalität fort. Als die MTA-Übertragung begann, erzählte sie bei Gelegenheit ihrer Mutter von der Annahme der Ahmadiyyat und lud auch sie dazu ein. Und auch diese nahm die Ahmadiyyat an. Dann lud sie auch ihre Schwester, Frau Samar Saiba, die Ehefrau der Herrn Mehmet Önder Sahib, dazu ein. Und auch sie legte das Bett ab. Und durch die Gnade Allahs verbreitete sich die Ahmadiyyat in ihrer Familie. Die Verstorbene legte 1990 das Wasiyyat ab und war somit die erste türkische Frau, die dem Wasiyyat-Nizam beitrat. Als danach also Khalifat al-Masih IV. Rahimullah sie zur Präsidentin der Unterorganisation Lajna-i der Türkei bestimmte, erhielt sie auch die Ehre, die erste Präsidentin der Lajna-i der Türkei zu sein. Wenn sie MTA schaute, hatte sie den Wunsch, es zu übersetzen. Dann brach sie dies zum Ausdruck und 1995 rief also Khalifat al-Masih IV. Rahimullah sie nach UK und übergab ihr diese Aufgabe. 1996 widmete sie ihr Leben dem Waqf zu. So wurde sie zur ersten türkischen Frau, die ihr Leben dem Islam und der Ahmadiyyat widmete. Es wurde eine Niederschrift von ihr gefunden, in dem sie schreibt: Ich legte den Eid ab, dass ich bis zu meinem letzten Atemzug Islam und Ahmadiyyat dienen werde. Dies erfüllte sie mit der Gnade Gottes auch auf beste Weise und bis zu ihrem Todestag diente sie in der Jamaat. Der vierte Khalif Rahimullah hatte sie mit einem seiner Sicherheitsmänner, Mubarak Sahi Saib, nach dem Tod von dessen erster Ehefrau verheiratet. Auch diese Beziehung erfüllte sie auf beste Weise. Um seine Kinder kümmerte sie sich ebenfalls. Sie übersetzte zudem den Heiligen Koran in türkischer Sprache und außerdem übersetzte sie weitere Bücher und Ansprachen der Khulafa. Ihr Schwager, der Mann ihrer Schwester, Herr Mehmet Önder Sahib, erwähnt ihre positiven Eigenschaften. Sie war eine äußerst großherzige Frau. Ihr Wissen, ihr Gemüt und ihre Spiritualität sind von allem erwähnenswert. Im Dienste des Islam der Ahmadiyyat war sie sehr weit vorangeschritten. Wann immer sie ein Geld in der Tasche hatte, spendete sie für die Jamaat. Als sie in Istanbul mit ihrer Mutter lebte, nutzte sie ihr Haus für die Veranstaltung der Jamaat. Nach dem Tod ihrer Mutter wurde dieses Haus als Moschee genutzt und so schenkte sie das Haus der Jamaat. Sie verrichtete stets das Tahajjud-Gebet. Bis zum Fajr-Gebet rezitierte sie den Heiligen Koran. Trotz schlechter Gesundheit erfüllte sie ihren Waqf bis zum letzten Atemzug. Sagte immer: Wir haben den Imam Mahdi sehr spät erkannt und angenommen, deshalb haben wir keine Zeit zu verschwenden. Wir werden uns sehr viel bemühen müssen. Sie hatte eine Bindung der Loyalität zum Khilafat und pflegte zu sagen, man sollte nicht den Khalifen der Zeit mit seinen persönlichen Problemen besorgen, stattdessen sollte man selbst nach Lösungen suchen. Möge Allah ihr vergeben, ihr gnädig sein und auch ihre Ränge erhöhen. Das zweite Totengebet ist in Abwesenheit des von Herrn Mahmoud Ahmed Iyas Saab aus Norwegen. Er war der ältere Bruder von Herrn Khalid Massoud Sahib Nazir Schatz. Er verstarb vor wenigen Tagen in Inna wa inna ilaihi rajiun. Der Verstorbene war Musi und zu den Hinterbliebenen gehören eine Ehefrau und ein Sohn. Zu verschiedenen Zeiten erhielt er die Möglichkeit, der Jamaat zu dienen. Er arbeitete eine sehr lange Zeit als Norwegens Sekretär für Mudakhaja externe Angelegenheiten, auch als stellvertretender Amir Norwegens. Außerdem hatte er die Möglichkeit, für einige Zeit als Waqf zu dienen. Dann sandte der vierte Khalif Rahimullah aufgrund der Zustände in Norwegen zurück nach Norwegen, damit er dort arbeitete. Er beherrschte die Literatur der Jamaat. In den anfänglichen Jahren seines Studiums hatte er neben anderen Büchern auch das komplette Tafsir al-Kabir durchgelesen. Er hat also schon in der Jugend durchgelesen. Er las regelmäßig religiöse Bücher, Zeitungen und Zeitschriften der Jamaat. Seine Seele war erfüllt mit aufrichtiger Bindung und Liebe zum Khilafat. Er war ein Mensch von sehr bescheidenem Wissen, sehr loyal. Er zahlte die Jandajat immer pünktlich und entsprechend der vorgegebenen Beträge. Während seiner Studienzeit hatte er die Glückseligkeit, dem Programm des Wasiyyat beizutreten. Er verrichtete stets das Gebet,
fastete, organisierte Nawafil-Gebete und erfüllte stets die Rechte Allahs und der Schöpfung. Sein Gemüt war von Demut erfüllt, Respekt und Standhaftigkeit waren seine sichtlichen Besonderheiten. Sein äußeres Inneres war rein und sauber. Möge Allah dem Verstorbenen vergeben, gnädig sein. Auch dieses Totengebet wird mit dem Hazir Janaza verrichtet. Alhamdulillah, Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر